Hello, welcome to my practice video about vowels, diphthongs and consonants in English. Hallo und willkommen in meinem Übungsvideo zu den Vokalen, Diphthongen und Konsonanten im Englischen. Ein Vokal, Vowel, ist zum Beispiel wie in dem Wort eggs. Ein Diphthong ist zwei Vokale zusammen, zum Beispiel ei, wie in dem Wort bike. Und ein Konsonant ist zum Beispiel sch, wie in dem Wort shirt. Insgesamt gibt es 44 Töne im Englischen. Das ist eine ganze Menge. Deshalb habe ich dieses Thema für dich in mehrere Videos geteilt. Und was du gerade schaust, ist das Video, das du als letzte schauen sollst, als eine Wiederholung und Erweiterung. How are you doing today? I hope that everything is fine and that you're feeling good today. Was du gerade gesehen hast, sind die Symbole, die dir helfen, die Aussprache aufzuschreiben und mit den englischen Wörterbüchern zu arbeiten. Als erstes zeige ich dir die ganzen Symbole und spreche die Töne. Den kompletten Film und viele weitere findest du auf www.sofatutor.com. Sofatutor.com. Gute Bildung zu Hause.